Hier und heute wird Geschichte geschrieben und sie wird neu geschrieben, besser. Ich habe mir diese Entscheidung auch nicht leicht gemacht, muss ich sagen. Ich bin schon christlich erzogen worden. Meine Eltern waren nicht religiös, nicht mal folkloristisch. Gott liebt mich und ich lieb ihn, deswegen bin ich fröhlich übrigens. Gott liebt mich und ich liebt mich. Gott liebt mich und ich liebt mich und ich liebt mich.